Sie haben einen langen Weg vor sich. Ihr Freiwilligenbataillon wird am 23. August aus dem relativ ruhigen Norden in den Süden der Stadt Dandetsk verlegt nach Iloweisk. Viele von Ihnen werden dort sterben. Ja, wir sind schon beschossen worden. Hattet ihr Angst? Na klar, aber einer muss das doch machen. Die letzte Zwischenstation ist ein Kinderheim in sicherer Entfernung von der Front. Die Männer sind Polizisten. Ihre Aufgabe ist nicht zu kämpfen, sondern das Hinterland mit Checkpoints zu sichern. Auch dieses Mal, hat ihr Kommandeur ihnen gesagt, wird es so sein. Was sie nicht wissen, ihr Weg führt in eine Falle und unser Kamerateam wird sie begleiten. Denn der südliche Teil von Idowaisk, wo sie hin sollen, wird zwar tatsächlich von ukrainischen Einheiten gehalten, aber Separatisten haben die Stadt weitgehend umstellt. Und aus dem Südosten rücken russische Einheiten vor, so ukrainische Quellen, sodass die Stadt in den kommenden Tagen völlig eingeschlossen sein wird. Doch auch hier, in noch sicherer Entfernung, stehen einige der Männer nachts Wache. Auch hier können versprengte Gruppen von Separatisten auftauchen. Aus dem noch fernen Ilowaisk dringt Gefechtslärm bis hierher. Seit Tagen melden die dort kämpfenden Bataillone schwere Verluste. Am kommenden Morgen eine kurze Lagebesprechung auf halber Strecke. Fast 50 Männer des Bataillons haben vor diesem Einsatz den Dienst quittiert. Ihren alten Ambulanz Jeep haben Freiwillige für sie gekauft, auch die Ausrüstung, die Medikamente. Ich möchte all meinen ukrainischen Landsleuten danken, die uns so helfen, all diese Freiwilligen, sagt Alexander, der noch in keinem Krieg kämpfte. Danke auch für die Lebensmittel und für die Musiker, die zu uns kamen, um uns zu unterstützen. Ich danke einfach allen, die Gedanken immer bei uns sind, und ich hoffe, wir können eure Erwartungen erfüllen. Es sind ihre letzten sicheren Momente. Es ist Sonntag, der 24. August, der Tag, an dem die ganze Ukraine ihre Unabhängigkeit feiert. In Kiew stehen ihre Generäle auf der Ehrentribüne und nehmen die Parade ab. Diese Männer erfahren erst später dass das Artilleriegefecht am Stadtrand nur ein Ablenkungsmanöver der eigenen Seite ist, um ihren Konvoi in die Stadt bringen zu können. Die ist an diesem Tag schon so gut wie eingeschlossen. Ein anderes freiwilliges Bataillon hatte den südlichen Teil von idowaisk vor zwei Wochen erobert. Auch unser Kamerateam merkt erst bei der Ankunft, wie nah an der Front die Männer des Polizeibataillons dieses Mal eingesetzt werden. Dieses Eisenbahndepot ist erst vor Tagen vom ukrainischen Freiwilligenbataillon Cherson erobert worden. Vorher hatten sich hier die Separatisten verschanzt. Das Polizeibataillon hat den Befehl, es zu halten. Die Männer finden Flugblätter der Separatisten, Propagandamaterial, in dem die USA und Europa verhöhnt werden. Oh. Europa ohne jeden Kommentar. Dekadenz, Perversion, Zerrbilder für die Anhänger der Separatisten. Und dann der erste Angriff. Während die Polizisten Deckung suchen, haben sich die Männer, die das Depot eroberten, längst an diese Scharmützel gewöhnt. Sie werden Tag und Nacht mit Mörsern und Granaten angegriffen. Ihr hört immer erst das Pfeifen der Granate und dann erst kommt die Explosion. Erklärt der Kommandeur der Polizisten seinen Männern. Wusste er vom gefährlichen Kampfeinsatz seines Bataillons oder wurde auch er vom Generalstab im Unklaren gelassen? Es bleibt keine Zeit für Fragen. Spätestens jetzt haben die Männer vom Polizeibataillon begriffen, dass dieses eine andere Art von Einsatz ist. Die Frontlinie ist gerade 500 Meter entfernt. Die Lage ist ganz einfach. Wir hatten schon zwei Gegenoffensiven der Separatisten. Jetzt sind wir eingeschlossen. Wir verteidigen uns und warten auf Unterstützung. Und wie es weitergeht, müssen wir sehen. Von einem Wohnhaus in der Nähe schießt ein Scharfschütze der Separatisten auf sie. Das bedeutet ständige Lebensgefahr. Jetzt geht es darum, welche Seite den besseren Schützen hat. Noch weiß ihr Gegenüber nicht, von wo aus genau er beschossen wird. Der Staub auf der Fensterbank hat ihre Sicht behindert. Ein Helfer des Scharfschützen verfolgt die Bewegungen ihres Gegenübers. Er ist umgefallen. Eine lakonische Information für seinen Helfer, den Beobachter. Die Männer arbeiten seit Kriegsbeginn als Team. Und dann wieder Stille. Sie ist schwerer zu ertragen als die lauten Kampfsituationen, sagen uns die meisten Männer. Eine andere Gruppe hat eine blaue Fahne der Eisenbahn geschickt manipuliert. Wir imitieren damit die Flagge der Europäischen Union. Wir haben das Eisenbahn-Symbol in der Mitte abgeklebt, sodass nur noch die Sterne außen zu sehen sind. Wir wollen den Feind verwirren, damit der denkt, wir haben EU-Unterstützung. Das soll auch die Russen abschrecken. Wir sehen bisher nur Soldaten und fragen uns, wo sind die Einheimischen? Die meisten Zivilisten sind geflohen, ein Viertel ist vielleicht noch da. Und diese Menschen müssen jetzt Tag und Nacht in ihren Kellern sitzen, weil pausenlos geschossen wird: mit Granaten, mit Mörsern. Viele sind schon seit 18 Tagen in ihren Kellern. Sie haben nichts mehr zu essen, auch nicht für ihre Kinder. In der Nähe des Eisenbahndepots dann doch Einheimische, die sich während einer Feuerpause auf die Straße gewagt haben. Man sieht diesen Menschen an, was sie in den vergangenen zwei Wochen durchgemacht haben. Unser Friedhof ist auf der anderen Seite des Frontverlaufs in der Stadt. Da kommt keiner mehr hin. Und hier ist ein Mann gestorben. Den mussten wir dann im Gemüsegarten des Nachbarn begraben. Niemand wird hier mehr ordentlich beerdigt. Einen Steinwurf entfernt sehen wir ein weiteres provisorisches Grab. Strom, Gas, Wasser, die gesamte Versorgung der Stadt ist zusammengebrochen. Jetzt hausen sie hier. Wir sind doch ohnehin schon bettelarm und können nirgendwo arbeiten. Es gibt keine Fabriken, nur die Eisenbahn. Aber da arbeiten doch viele, oder? Ja, 18.000. Hier tun die Jungs von beiden Seiten leid. Und er sagt, ich habe die Frontlinie überquert und kann nicht mehr zurück. Und wenn mein Haus jetzt zerschossen wird, ich bin noch Pensionär. Wenn Sie etwas Warmes essen wollen, müssen Sie sich aus dem Keller zu dieser Kochstelle wagen. Aber die Geschäfte in Ihrem umkämpften Viertel sind ohnehin längst geschlossen. Ihre Gemüsegärten liegen im Schussfeld. Ein Stoßtrupp des freiwilligen Bataillons Donbass sammelt sich ihr bataillon galt als besonders kampfstark und hat immer wieder der regulären armee den weg in besetzte städte frei gekämpft. auch hier in illowysk waren sie die vorhut. doch dann schickte kiew keine regulären truppen hinterher. jetzt sind sie eingeschlossen und haben schwere verluste. die männer fühlen sich verraten. scharfschützen! Achmed! Achmed, der Erkundungstrupp hat feindliches Feuer provoziert. Das war seine Aufgabe. Jetzt wissen sie, wo ihre Gegner sich befinden und können die eigenen Männer entsprechend verteilen. Kriegshandwerk. Doch inzwischen wächst die Übermacht der anderen Seite mit jedem Tag. Kriegsgerät und Söldner aus Russland, sagen sie uns. Auch die Zahl der Opfer steigt. In Kiew demonstrieren inzwischen ihre Angehörigen vor dem Parlament und fordern Verstärkung für die Eingeschlossenen von Ilovaisk. Der Kommandeur ist verwundet. Er hat der Regierung ein Ultimatum gestellt. Schnelle Verstärkung oder er wird versuchen, mit dem Rest seines Bataillons die feindlichen Linien zu durchbrechen und um zu fliehen. Die Patrouille berichtet dem zweiten Kommandeur von ihren Beobachtungen. Nun, wie viele Separatisten ich getötet habe, weiß ich nicht. Wir haben aber viel Militärtechnik zerstört. Hatten Sie Angst? Nein, das ist ja das Erschreckende. Man gewöhnt sich dran. Man ist fünf Minuten nervös und dann nicht mehr. Erst gestern hatten Sie zwei neue Lastwagen bekommen. Auch die stehen jetzt zerschossen im Hof, so wie die Busse, mit denen Sie herkamen. Ein verletzter Mann hat Hilfe beim Bataillon gesucht, sonst gibt es niemanden mehr in der Stadt, der Verwundete versorgt. Es ist der 28. August. Noch wissen die Männer nicht, dass sich ihr Leben morgen dramatisch verändern wird. Viele derer, die wir filmen, werden den kommenden Tag nicht überleben. Viele werden in Gefangenschaft geraten. Ein paar Dutzend werden entkommen aus dem Kessel von Weisk. In vier Tagen beginnt die Schule wieder, aber nicht hier. Auch im Eisenbahndepot beim Bataillon der Polizisten herrscht stille Verzweiflung. Auch bei unserem Kamerateam. Es ist seit vier Tagen mit diesen Männern eingeschlossen und sucht nach Wegen aus der Stadt. Die einzige Chance, so scheint es, ist ein verwundeten Transport. Für den kommenden Tag soll mit den Separatisten ein Konvoi vereinbart worden sein. Auch Tote sollen so aus der Stadt zurück zu ihren Angehörigen gebracht werden können. Schon zweimal sind diese Konvois sicher durch die feindlichen Linien gekommen. Unser Team erhält die Erlaubnis, sich dem Nächsten anzuschließen. Doch dann passiert ein Albtraum. Der vereinbarte Konvoi wird schon am Stadtrand beschossen. Es beginnt eine Flucht durch drei feindliche Belagerungsringe. Unsere Kollegen in ihrem Jeep überholen die Panzer des Konvois und versuchen, an dessen Spitze zu kommen. Es ist eine Panikreaktion. Die ihnen aber letztlich vermutlich das Leben rettet. Über 40 Fahrzeuge, viele PKWs mit Toten und Verletzten, bleiben zurück. Im Windschatten eines Militärlasters suchen die Kollegen Schutz vor dem ständigen Beschuss. Sobald die Straße das nicht erlaubt, werden sie auch von vorne beschossen. Wie durch ein Wunder beschlagen mehrere Kugeln Motorhaube und Windschutzscheibe, ohne jemanden zu verletzen einem letzten Separatistenpanzer am Straßenrand winken sie kurz zu und entkommen den verdutzten Kämpfern. Ihr Jeep ist vermutlich das einzige Fahrzeug des gesamten Konvois, dem die Flucht aus Ilovaisk gelang. Ein großer Teil der fast 400 Flüchtenden wird getötet oder gefangen genommen. Kurz darauf stellen die Separatisten dieses Video ins Internet. Die Kriegsgefangenen aus Ilovaisk werden mit Lastwagen zusammengebracht und verhört. Wer keine Details zu seiner Einheit nennt, der wird bestraft. Wie schon zuvor in Donetsk stellen die Separatisten gezielt Parallelen her zur Behandlung deutscher Kriegsgefangener im Zweiten Weltkrieg. Ihr werdet unsere zerstörten Städte in Donbass wieder aufbauen. Was denkt ihr? Ist das fair? Ich höre nichts, ihr Schweine. Wir suchen nach vertrauten Gesichtern und entdecken Alexander. Ihn hatten wir vor Ilo Weiß gefragt, ob er nicht auch diesen Einsatz verweigern wollte. Ja, wollte ich. Aber dann habe ich mir gesagt: da, wo meine Jungs sind, bin ich auch. Wovor soll man denn Angst haben? Wir leben nur einmal. Und man muss dieses Leben anständig leben. Damit sie sich später an uns erinnern, damit sie stolz auf uns sind, wenn sie über uns reden. Jetzt ist sein Schicksal und das der anderen Männer mehr als ungewiss. Denn der ruhige Tonfall dieses Separatistenkommandeurs ist trügerisch. Er lässt den Gefangenen Befehlen zu hüpfen. Auf dem Maidan hatten hüpfende Studenten Russland verhöhnt. Das wird jetzt gerecht. Keiner der Gefangenen wagt es, sich zu weigern. Vertrauen auf die Einhaltung der Genfer Konvention erscheint hier eher naiv. Diese Aufnahmen ihrer gedemütigten freiwilligen Bataillone haben im ganzen Land einen Schock ausgelöst. Über die eigene unfähige Armeeführung und über den Nachbarstaat Russland, den man für das Drama von Ilovaisk verantwortlich macht. Силовайска забирали? Ну что, много забрали? И не заберете.